Oh, da haben wir auch mal gewohnt in der Nähe. Wo warst du da in der Nähe? Keine Ahnung, ist schon zu lang her. Und jetzt? Aber in Essen, irgendeine Stadt hatte ich. Das ist schon voll lang her, da war ich kleiner. Weisenbruch? Keine Ahnung. Aber save, save alten Essen, Baubäck.